Es ist nicht das Gleiche, wenn ich Skyrim oder so würde spielen, wüsste ich auch, was machen. Ich meine, das hat ja als Quests und so, aber Minecraft ist halt Minecraft, aber es ist halt bei ihm viel spannender. Ich meine, wow. Wir sind ja sicher nicht da hingekommen, um da Let's Play zu schauen, nur weil er gedacht haben, das könnte noch spannend sein, oder? Weil es ist ja nicht spannend. Jetzt verhungere ich. Fuck. Hä? Hä? Hab nichts gemacht. What the fuck? Ja, und jetzt können natürlich wieder hure viel Stone verschwenden und auch wieder zuzumauern, wie behindert ist das? Ziemlich behindert, ja, ich weiss, ich hab's nur gesagt so. So, zum darauf anspielen, dass ich ja checke, dass es ziemlich behindert. Oh fuck. Ja. Ja, etwa ganz YouTube, würde ich mal sagen. Ja, und, aber du wirst berühmt mit dem. Ja, kannst du jetzt wieder abhauen? YouTube. Ja. Ja, sicher. Hey, hör doch auf. Du nicht so behindert, hau einfach ab. Und das ist eben das Problem, wenn man so eine Schwester hat, dann habe ich noch gedacht, dass mir da eigentlich passiert, so, dass aber einfach so mit dem Let's Play kommt, ja, das tut mir echt leid. Aber, ja, das ist jetzt auch ein bisschen behindert. Aber ja. Ich kann jetzt auch nicht mehr dagegen machen. Und das ist halt verdammt behindert. Ja, ich trinke es schon easy. Moment. Ah. Ah. 7-Up Cherry. Nein, hey, sorry, jetzt echt. Das ist jetzt... Ist halt grad meine Schwester gekommen und ja, keine Ahnung, ich weiß auch nicht, inwiefern ihr das gehört habt, aber es war grad ein bisschen behindert gewesen. So wie die Stege, die da sich selber am fast noch platziert und sich nicht selber abbauen kann. Und wenn ich sie abbaue, gibt's noch ein halbes Stück zurück. Das war ein bisschen behindert gewesen und ja, okay, wenigstens hat sie 7-Up Cherry da gelassen. Oh ja, Cherry. Das ist im Fall hure geil. Da Getränk. Auf jeden Fall. Ja, ich wohne da nicht alleine in einem Haus oder so. Also, ich meine jetzt nicht in Minecraft, sondern sonst. Also so real life. Also ich weiß nicht, ob euch da etwas sagt, aber vielleicht schon. Also es könnte sein, dass euch da vielleicht auch etwas sagt. Genau, eben in dem Real Life, sogenannten Real Life. Ah, ich bin so ein Idiot! Eben in dem sogenannten Real Life habe ich eine Schwester. Nein, was ich wollte sagen, genau, ich wohne nicht allein in dem Real Life. Und ich habe schon lange gedacht, dass der irgendein plötzlich während dem Let's Play einkommt und mich so hure stört und so, oder? Das ist jetzt eben passiert, falls ihr es mitbekommt vorher, das ist halt ein bisschen mühsam und der, ja. Aber, ja, ich meine, jeder fängt mal Scheiße an. Also nicht jeder, aber zum Beispiel ich fange Scheiße an. Bei mir ist einfach so, dass die Entwicklungskurve sich dann immer verschlechtert, so, ja, keine Ahnung, so, dass es immer schlechter wird, so wie in der Schule halt von der Noten her. Am Anfang gibt man sich Mühe und am Schluss auch. Aber einfach weniger. Und jetzt frage ich mich immer noch, wie ich die behinderten Stege soll machen. Übrigens, heute ist der 11.11. 11. Was bedeutet da? Ja, keine Ahnung. Es ist ein geiles Datum. Und was ich lange wollte machen, ist eine Axt. Nein, eine Axt. Ja, eine Axt. Was ich noch wollte sagen, ich habe jetzt den Timer. What the fuck, verdammte Lag! Ich habe jetzt den Timer nicht wollen, nicht mehr gestellt, genau. Das ist mir das Wort gerade entfallen gewesen, also besser gesagt, das ist mir gar nicht eingefallen gewesen und besser gesagt, ja, keine Ahnung. Ne. Besser gesagt, sollte ich jetzt gleich mal etwas essen, wenn ich nicht verrecken. Okay, es gibt mir zwar noch mehr Schaden, aber jetzt kommt vielleicht Zombies oder so. Hey, habe ich schon wieder auf Peaceful? Nicht wirklich. Eben, nein, auf Easy, was läuft? Hey. Kein einziges Monster, Mann. Oder Glück, habe ich. Wie mache ich da? Ah, genau, der A und die VB hat mir noch eine hure geile Idee gegeben. Ja, ich habe kein Fenster zu meinem Max, ich mache trotzdem recht klein, weil ich noch etwas schnurren. Oh. Und, die Idee behandelt ein Thema, wo in der heutigen Jugend sehr umstritten ist, nämlich ein gemeinsames Let's Play, also nein, ein Let's Play mit Abonnenten, also ein Multiplayer-Let's Play sozusagen. Dass ich immer so wird Leute, einen von den Abonnenten oder so einladen oder ich weiß auch noch nicht wie, vielleicht so. Oder vielleicht auch so, dass alle, die wollen, mal würden drankommen oder irgendwie so. Und dann am besten könnten wir einen Multiplayer auf einem Server oder so da an dieser Welt ein bisschen weitermachen, weißt du, und dann ein Let's Play draus machen. Dann einfach so einmal im Monat oder so. Und ja, da wirklich einfach so reinbringen, am besten mit dem Headset, oder? Und dann, ja, da wäre voll easy. Also, die Idee ist einmal schon mal hure geil. Ja, ich weiss, ihr findet sie nicht geil, aber ich meine, ihr findet das Let's Play scheiße, so wie ich auch. Darum haben wir ja schon recht viel gemeinsam. Ich meine, aber ich frage mich, dass ihr das schafft, so lange zu schauen. Nein, ernsthaft, das ist jetzt, abgesehen von dem restlichen, ironischen, sarkastischen Fuck, Geschnörr, das ich da von mir gebe, ist da relativ ernst gemeint, das, also ernst gemeinte Frage. Weil ich meine, es muss ja schon hure langweilig sein. Ich meine, ich bin da nicht so ein Alleinunterhalter, der da einfach kann schnurren und es ist spannend. Ich meine, wenn ich schnurre, ist es einfach langweilig, oder? Was ich noch will sagen, ich habe jetzt eben keinen Timer. Immer noch nicht. Und der Sound. Shit, habt ihr da gehört? Ich habe immer noch keinen Timer. Und das bedeutet, dass ich jetzt einfach so hure viel Zeug am Stück aufnehme und dann sage ich ja nie Peace und so. Das ist einfach ein bisschen scheisse, weil wenn ich nie Peace sage, dann ist es halt nicht so Exitus-like, sondern eher ein bisschen pretty behindert. Aber abgesehen von dem ist es schon easy. Und der Hunger, seht ihr den Hunger, das Fleisch, das habe ich also selber müssen modellieren, Mann. Das ist anders. Ne. Eben, wenn jemand will, wir können das sonst mal einfach ein bisschen Multiplayer geben, ohne gerade das Let's Play zu machen. Aber ja, im Moment ist das, glaube ich, noch ein bisschen sinnlos, wenn ich da immer so Zeug schnurre von zukünftigem Projekt und so, mit Abonnenten und so, wenn ich noch fast keine Abonnenten habe. Aber was ich geil finde, erster Tag Let's Play, oder? Und 5 Abonnenten, Mann. 5 Abonnenten. Ich meine, das ist mal nicht schlecht, oder? 5 Abonnenten am ersten Tag, ein Video. Ein Video, also Part 1 habe ich gehabt, oder? Aber wieso bin ich so behindert und läuft da immer so ein Zeug rum? Weißt du wie? Weißt du, ich meine, ich wäre vielleicht noch so halbwegs imstand, irgend so ein halbwegs spannendes Let's Play zu machen. So halbwegs vielleicht, möglicherweise. Aber nein, zusätzlich dazu, dass ich eh nicht so gut bin, einfach immer einfach so den Fluss schnurren, muss ich natürlich noch die ganze Zeit, ja, Feuertreppe stehen, ich weiss. Nein, das ist behindert mit dem Glas da, da raus. Muss ich natürlich die ganze Zeit irgendeinen Scheiß machen, weißt du, völlig planlos laufe ich da immer u und ab und keine Ahnung, ich meine, was habe ich jetzt gerade gemacht in der letzten, was war es gewesen, bö? Ja, siehst du, ich kann nicht mal Zeit. Ist das jetzt ein Zombie gewesen? Ach, Idiot, ich wollte ugehen, um eine Axt zu machen und ein Schwert und ein Schwert. Und was mache ich? Ja, beides nicht. Ja, super, oder? Ich meine, ja, okay, da kann man erwarten von einem Green Ray. Genau, was ich eigentlich auch noch könnte. Wow, 16. Was ich auch noch könnte machen, ist so ein Ding. Also da habe ich echt schon vor, so Let's Play mit Musik und Vertonen. Nein, da haben natürlich noch kein einziger Let's Player gemacht. Das ist jetzt eben so eine völlig originelle neue Idee von mir. Ich bin halt sehr kreativ und ich weiß nicht, wie gut das ankommt, aber bei so neuen Ideen, also so wie eben Let's Plays mit Musik vertonen, das ist halt mal etwas ganz anderes und da kennt ihr halt natürlich nicht und darum weiß ich halt auch nicht, wie der würde ankommen, wenn ich das würde machen. Ne, hey! Nicht schon wieder, wo ist jetzt der behinderte Huhn hin? Das fliegt einfach der Scheibe. Hä? Hä? Haben ihr jetzt da gesehen? Hey, spule zurück. Das ist jetzt einfach da. Hä? Ja, habe ich dir nicht zugemauert oder so? Ich hätte schon dreimal ein Huhn gegeben. Was läuft? Die läuft einfach auf der Seite raus. Oh Gott, was läuft? Da ist doch zugemauert. Ich check's nicht, Mann. Hey. Hey, was läuft? Hä? Wurde mir da ringsum noch ein bisschen zu? Vielleicht. Keine Ahnung, aber. Hä? Ist doch wirklich zu. Hey, verdammte Verarschung. Ich weiß auch nicht, was die Hühner von mir wollen, aber irgendwie ist mir da nicht so ganz wohl. Das ist auch verdammt behindert, dass die Eier erst von so nah war. Genau, was ich mir auch noch überlegt habe, weil ihr seht ja, dass ich jetzt immer so planlos irgendwas schnurre. Dass ich anstatt einfach irgendetwas schnurre, dass ihr mir könntet das Gesprächsthema geben. Weißt du, das ist schon mal etwas Originelles. Ich meine, im Vergleich zu dem mit Musik vertonen ist jetzt auch wirklich etwas Originelles. Also, das haben wir noch nicht gesehen in einem Let's Play, also vielleicht gibt es ja schon, aber. Nein! Oh, ich habe im Fall Schnur gemacht. Sie kommt einfach und raus. Ja, super, verdammte Eiverschwendung so. Eben, siehst du, das ist das, was ich meine. Ich schnurre etwas und ich werde abgelenkt und nachher gehe ich nicht mehr drauf ein. Ja, was ich wollte sagen ist. Was ich jetzt eben wollte sagen? Genau, dass ich mir das Gesprächsthema geben, zum Beispiel irgendetwas über Politik oder so, oder ich weiß auch nicht. Und dann schnurre ich etwas darüber. Aber einfach am besten nicht über die Politik gehen. Weil. Hä? Hey, was läuft? Ja, okay, ich weiss alles, wobei das ist schon in der Schule und es ist noch irgendetwas, was mir einfach in den Sinn kommt und normalerweise rede ich das Woche viel schneller runter, aber im Moment, und zudem heisst es nicht aber reden, sondern aber lernen, aber im Moment, ja, keine Ahnung, im Moment habe ich das halt nicht geschafft. Geil! Geil! Oh, verdammte Leg. Da Huhn hat in der Glasscheibe nicht gelandet. Nicht schlecht. Und sei auch. Hure geil. Aber hey, verdammt nochmal, wieso kommt die behinderte Hühner da durch? Hä, aber Konstruktion stimmt doch, habe ich da nicht immer so gemacht? Wolltest du mich verarschen? Stimmt doch. Stimmt doch alles. Ach. Also, wie da zu, oder? Machen wir noch einmal da etwas hin. Ja, haben wir gehört. So, dort. So. Ist wieder weg. Und jetzt da wieder zu. Bam. So. Wenn jetzt die Hühner immer noch rauskommen, dann ist mein Alphabet. Und hey, jetzt habe ich wahrscheinlich das Mikrofon wieder zu weit weg gehabt. Ihr habt sicher nichts gehört, egal. Ich habe nur so Zeug geschwafelt. Oder genau, was ich auch noch eine Idee gehabt hätte, wenn ich meine Stimme würde im Nachhinein ein bisschen verzerren oder mega hoch machen oder so. Nee. Jetzt wenn ihr schaut, ich bin auf Shift, jetzt gehe ich ins Inventar und gehe runter. Fuck! Ja genau, da habe ich echt gesagt. Falls ihr zugelassen habt, habt ihr auch gehört, dass ich da gesagt habe, auf jeden Fall. Dass ich meine Stimme so im Nachhinein könnte bearbeiten, so hure billig und so verdammt feurig, aber dass ihr es lustig findet, okay, nein, das wäre recht langweilig, behindert und überhaupt nicht lustig, aber Ich meine, irgendetwas muss ich ja machen.